Ja, einen wunderschönen guten Morgen zusammen, ihr Lieben. Es ist Montag. Wir fragen ab, wo sind die besten Tendenzen der Woche. Ich hoffe, ihr hattet alle ein schönes Wochenende. Seid halbwegs fit. Ja, da geht es gleich mit Hindernissen voran. Also wir dürfen die Woche damit rechnen, dass wir vielleicht Hindernisse ganz schön schnell umgehen. Dass uns Dinge klar werden, die uns Kraft gekostet haben oder auch Vertrauen. Das kann schon mal eine große Erkenntnis sein. Die anderen Szenarien sind hier, dass sich auflöst, was man an Schwierigkeiten hatte mit einer Person im Umfeld oder der Vergangenheit. Also dass etwas, was hinderlich war, was Kraft gekostet hatte, volle Fahrt geht. Ne? Es gibt Klärung. Klärung, die zur Veränderung führt. Vielleicht überdenkt man hier auch mal nochmal seine Wünsche oder macht eine kleine Kurskorrektur. Ich habe so das Gefühl, dass durch diesen Aufklärungsprozess sich die Möglichkeit ergibt, etwas Neues zu kreieren. Es kann auch etwas sein, was lange gedauert hat. Und guckt mal, ich habe bei der Wunscherfüllung die gute Nachricht. Vielleicht bist du gerade in einem Prozess, wo du etwas klären möchtest, aber du auf andere Menschen angewiesen bist und somit eben auch vielleicht warten musst, bis sich was tut, bis eine Reaktion kommt. Und hier kommt eine Nachricht rein, die dir hilft, deine Wünsche umzusetzen. Das könnte hier auch irgendwas sein wie eine Zusage für irgendein Thema, ein guter Vertrag, ein Schriftstück, das dir schnelle Wende bringt, das dir einen Konflikt wegnimmt, dass du einen Konflikt beenden kannst an sich. Sorry, draußen fährt jetzt das Müllauto. Der Müll kann weg sozusagen. Ja, und hier habe ich so ein komisches Szenario. Also, ich sage euch alles, was es sein könnte. Hier kann sein, du hast einen Konflikt mit einem Kind von dir. Und hier kommt die positive Nachricht, jetzt diese Wende, ne? Man kann einen Konflikt beenden. Andere Möglichkeit, du hast hier ein Problem mit einem Ex-Partner. Und es geht über das Thema Kinder, dann kommt ja auch die gute Nachricht rein, also eine Wende an sich, vielleicht auch in dem Bereich, wo du gerade nicht dran gedacht hast, die dir dann eine neue Bewegung und Entscheidungsfreiheit mitbringt. Anderes Szenario wäre, du kriegst hier irgendwie eine Nachricht von jemand, der aus deinem Umfeld kommt, der sich lange nicht gemeldet hat. Oder es entsteht überhaupt eine Kommunikation, bei der du dich wieder weiter entscheiden kannst, aus einem Bereich raus, wo dir lange nicht klar war, wo die Schwierigkeit eigentlich liegt. Ne? Also man hat hier Unklarheiten, man versteht nicht warum. Vielleicht sind auch Personen involviert. Man muss immer wieder abwarten, wie reagiert die Person. Und hier wird sozusagen ein Weg frei. Im oberflächlichsten Sinne kriegen wir hier Nachricht, die uns Wunscherfüllung ermöglicht oder eben irgendwie überhaupt eine gute Nachricht. Dann gucken wir mal, was die Intuitionskarten von Martin Zoller noch dazu sagen. Es kann auch sein, dass du hier zum Beispiel eine Situation klärst, fällt mir jetzt gerade noch so auf, die du in deinem Arbeitsumfeld hast mit Kollegen oder Vorgesetzten. Hier darf etwas genesen, hier kann die Veränderung auch sein, dass einfach dein System wieder komplett brennt. Guckt mal.
Hier die positive Nachricht und hier die positive Nachricht. Also eine Nachricht ist ja auf dem Weg, das kann in jedem Bereich sein, wir haben kein Thema dabei, ne? Dass die hier eine Zusage gibt, eine Möglichkeit, dass etwas in dir selber genesen kann oder dass die Situation, in der du bist, genesen kann. Genau, der Konflikt, den haben wir hier auch. Hier bereinigt man einen Konflikt. Man beendet vielleicht auch durch eine Kommunikation einen Konflikt. Mal wieder genial, wie sich das doppelt, ne? Ja, genau. Man hat die Möglichkeit, sich aus etwas rauszunehmen. Mit der Auszeit hast du vielleicht auch das Ding, dass du das, was um dich herum passiert, zwar nicht beeinflussen kannst, unten haben wir noch die Distanz, aber du kannst dich von etwas verabschieden und rausnehmen, was dich vielleicht lange gehindert hat, im Leben voranzukommen. Vielleicht ist es auch ein Nähe- und Distanzthema überhaupt. Vielleicht erwartest du eine Möglichkeit, in einem Prozess des Lebens nicht mehr so involviert zu sein, sondern deinen eigenen Weg zu gehen. Dann haben wir hier das auch. Und mit der Distanz hier unten kannst du dir noch das Ding vornehmen, etwas aus einem anderen Blickwinkel zu betrachten, nämlich von außen. Nicht so involviert in das Ganze. Wir gucken mal, was die Einhörner noch dazu sagen. Wo sind die besten Tendenzen der Woche? Teamwork. Ja, arbeite mit anderen zusammen, damit du die Situation lösen kannst. Hier sehen wir Personen. Aber ich habe das Gefühl, mit Teamwork ist ja auch gemeint, dass alle zusammen an einer Lösung interessiert sind und du dich dann aus einem Konflikt rausnehmen kannst. Lass vielleicht auch mal andere tun. Und höre auf deine Gefühle. Lass dich nicht von anderen überreden, etwas Falsches zu tun. Betrachte die Situation aus einer anderen Ecke. Nimm dich raus, mach Wege, die du vorher nicht genutzt hast, ne? Aber mach wirklich nur das, was sich für dich auch gut anfühlt. Der Konflikt kann hier durchaus auch sein, dass man eben anderen gefallen will und du kannst dich hier aus der Situation komplett rausnehmen. Das scheint ja die beste Energietendenz zu sein, dass man eben seinen eigenen Weg geht, sich selber sehr loyal bleibt und das, was man hier an Veränderung oder positive Nachricht hat, dann auch mal so stehen lassen kann. Ich glaube, dass hier auch Personen dazukommen, die dir irgendetwas abnehmen durch ein Verhalten ihrerseits. Wunderbar. Hier kann es sogar sein, dass du, wenn du in einer beruflichen Situation bist, die einen Konflikt mitbringt, dafür dich mal komplett eine Auszeit nimmst, um dich selber zu regenerieren. Kann auch in einer partnerschaftlichen Situation sein, alles was Verbindung mitbringt. Gut, ihr Lieben, ich wünsche euch eine wunderbare Woche. Ich drücke euch bis bald.